Irie Revolté bedeutet übersetzt so viel wie fröhliche Aufständische. Und genau dafür steht der Sound der gleichnamigen Band auch. Ein Mix aus Reggae, Hip-Hop und Punk. Energiegeladene Beats, schweißtreibende Live-Shows und politische Botschaften. Bei den Irie Revoltés ist der Kampf für eine bessere Welt tatsächlich keine Pose oder bloße Attitüde. Seit 15 Jahren engagieren sie sich mit Auftritten auf Demos und konkreten Hilfsprojekten wie Rollis für Afrika oder der Trinkwasserinitiative Viva Con Agua. Jetzt haben sie ihr neues Album veröffentlicht. Das heißt genauso wie die Band selbst. Und natürlich geht es dabei auch wieder um Politik. Einmischen, gemeinsam und einfach mal sagen, jetzt reicht's. Es brennt in Gemeinden, es brennt am Stadtring. Sie wollen vertreiben, sie fangen laut an zu singen. Alle Fremden sollen endlich verschwinden und gleichzeitig fangen sie an, die ersten Mollys zu zünden. Direkt daneben sieht man Leute stehen, die nicht nur zuschauen und sich nicht regen, sondern bejubeln, was sie da sehen. Und obwohl Häuser brennen, schweigen sie nicht. Wir schweigen nicht mehr mit. Noch immer vereint, das ist bitterer Alltag in jedem Bereich. Durch Hetze machen Angst und Panik sich breit. Proteste verteufeln das Fremde zum Feind. Ein Mensch ist verbrannt bei lebendigem Leib, in der Zelle gefesselt, die Täter sind frei. Rechter Terror und Mord, der Verfassungsschutz schweigt. Wie viel muss noch passieren? Ja, und bei uns ist jetzt nicht Schluss. Bei uns fängt es jetzt erstmal an, das Gespräch mit den Irie Revoltés. Herzlich willkommen im Tagesschau-Studio, die beiden Brüder Carlito und Mal Elevé. Hallo. Ja, reden wir ein bisschen über die erste Platte. Jetzt ist Schluss, haben wir gerade schon gehört. Aber das ist nicht der einzige politische Song. Worum geht es euch oder worum ging es euch bei dem Album? Also es ging uns besonders darum, auf aktuelle Themen irgendwie aufmerksam zu machen. So der Grundgedanke, jetzt aktiv zu sein, jetzt was zu verändern und nicht mehr nur zuzuschauen, wie man gerade auch schön in dem Song gehört hat. Wir befassen uns mit der Geflüchtetenproblematik, mit der Umverteilung des Geldes zum Beispiel oder Gentrifizierung. Also es sind sehr viele Themen, die uns aktuell beschäftigt haben, die wir aufs Album gepackt haben. Ja, als ihr das Album gemacht habt, da eskalierte das ja jetzt auch gerade so richtig im Studio. Inwiefern ist das eingeflossen? Man hat ja auch Bilder jetzt aus Rostock-Lichtenhagen und sowas gesehen. Wie habt ihr das verarbeitet? Also es war für uns natürlich krass zu sehen. In der Zeit, wo wir gerade den Song auch geschrieben haben, war gerade die Pegida-Welle sehr, sehr hoch. Tausende, Zehntausende, 30.000 auf die Straße gegangen. Dass danach dann wirklich es so kommt, wie es jetzt die Monate passiert ist, mit unzähligen Brandanschlägen und Übergriffen und solchen Geschichten wie in Heidenau, haben wir uns irgendwie so halb vorgestellt, dass es so sein wird, aber haben natürlich gehofft, dass es nicht so kommen wird. Und leider sieht die Realität so aus. Und wir haben uns natürlich, deswegen haben wir diese Bilder auch als Vergleich gezeigt, sehr in die 90er Jahre zurückversetzt gesehen, wo wir gedacht hatten damals, ey, sowas darf es in Deutschland einfach nicht mehr passieren. Ja, generell geht es euch ja so ein bisschen nicht nur um Wut in euren Songs, sondern es geht auch um Feiern, um Party, auch um Fröhlichkeit. Verbindet ihr das irgendwie miteinander? Ist das wichtig? Ist das nur Verpackung oder worum geht es dabei? Nee, es ist definitiv ein Teil von uns. Also wir sind eigentlich fröhliche Menschen, wir lachen sehr viel. Und das ist auch wichtig, glaube ich, gerade bei solchen, wenn man sieht, was auf der Welt passiert, was in Deutschland gerade passiert. Wenn ich darüber nachdenke, dann werde ich wütend, dann kommen bei mir Wuttränen, aber parallel versuche ich natürlich daran auch jetzt nicht einzuknicken, sage ich mal, weil dann haben die gewonnen, die Hassparolen auf den Straßen bringen. Und letzten Endes ist es, um wirklich auch was verändern zu wollen, um Leute auch motivieren zu können, irgendwie was zu bewegen und auch um langfristig Jahre, Jahrzehnte aktiv zu sein, ist es einfach wichtig, auch die positiven Seiten zu sehen und positiv zu bleiben. Und das war bei uns eigentlich von Anfang an so das Konzept auch oder Teil der Band, dass wir sagen, wir haben kritische Inhalte, wir haben sehr schwierige Inhalte, aber wir verpacken die quasi mit fröhlicher Musik, wenn man so will. Und auf der Bühne live sind wir natürlich auch alles andere als deprimiert, da sind wir energiegeladen und aber halt auch ernst und machen klare Ansagen und das ist uns wichtig. Ja, wie das aussieht, wenn ihr auf der Bühne richtig loslegt, das sieht man in einem Video, das haben wir vorbereitet vom Hurricane Festival. Schauen wir mal rein, das wurde da gedreht. On est tous robotisés, le quotidien pour nous ça devient une odyssée. On se parle plus, tout le monde est occupé. On a le temps mais on n'est pas capable d'en profiter. Je m'observe moi-même,
abnehmen. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden, wie ich bin. Ich mag den Aufbruch, so Reset, Victory, nicht morgen, sondern jetzt. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden, wie ich bin. Ich mag den Aufbruch, so Reset, denn das Leben ist nicht morgen, sondern jetzt. Ja, wir haben hier im Studio schon ein bisschen mitgegroovt. Ja, da kommt so ein Happening-Gefühl rüber, so ein Wir-Gefühl. Ist euch das wichtig? Das ist uns extrem wichtig. Also gerade beim Konzert haben wir die Möglichkeit, dieses Wir-Gefühl eben aufleben zu lassen und den Menschen auch eine Motivation mit nach Hause zu geben. So, das ist auch die Idee dahinter, die Leute wirklich zum Nachdenken zu bringen durch diese positive Stimmung oder positive Energie, die dann auf so einem Konzert generiert wird. Und wie man gesehen hat, kommt keiner und keine mit trockenem Funktioniert T-Shirt da ganz gut. raus. Ja. Also das ist uns auch wichtig und das ist ein wirkliches wichtiges Element von Irie Revolte. Was man ja eben auch hört am Namen schon und auch wenn ihr, ich habe euch immer gehört untereinander, sprecht ihr Französisch. Ja. Wo kommt das her und warum ist euch das so wichtig? Das ist ja auch in den Songs drin. Na, also die Zweisprachigkeit kommt bei uns von, wir sind Brüder übrigens, das sieht man vielleicht nicht unbedingt Stimmt, auf Anhieb. Unser Vater ist aus Frankreich, also unsere Oma ist Manouche und unser Opa aus Korsika, aber in Frankreich ist unser Vater aufgewachsen, deswegen hat er mit uns zu Hause immer Französisch gesprochen. Und deswegen sprechen wir beide Sprachen und haben für uns, eigentlich unabhängig voneinander, so festgestellt, dass Französisch natürlich eine gute Sprache ist für die Musik. Man kann sich gut ausdrücken, es ist nicht so verkrampft wie teilweise Deutsch, was jetzt Wörter länger ziehen, kürzer ziehen und so weiter angeht. Und deswegen singen wir auf beiden Sprachen. Und das funktioniert ganz gut, auch wenn die Leute in Deutschland nicht alles verstehen, beschäftigen sie sich damit und wir machen ja auch viele Ansagen und sagen, worum die Songs gehen auf der Bühne. Das heißt, die Message geht auf jeden Fall trotzdem, kommt an. Und das hat natürlich auch so einen internationalen Appeal, sage ich jetzt Genau, einfach auf mal. jeden Ne? Fall. Zum Schluss, als Schlussfrage vielleicht noch ganz gut, auf eurem Album geht es eben nicht nur um Agitation, um Aufruf zum Handeln, sondern auch so ein bisschen um Aufruf, ein bisschen mal locker zu lassen, irgendwie innezuhalten. Habe ich das richtig verstanden? Genau, ist auch ein Appell an uns Ja. selbst, aber klar, natürlich auch unsere Gesellschaft ist nur konsumgetrieben und alle arbeiten und es gibt immer nur Action, Action und gerade in den heutigen Zeiten mit auch dem ganzen Internetkrams und Multimedia, Überflutung des Kopfes, sage ich jetzt mal, ist es umso wichtiger, sich mal zurückzunehmen und wirklich zu gucken, wo stehe ich, auch persönlich, aber auch politisch oder gesellschaftlich, was läuft hier eigentlich schief, wie läuft was. Und ich glaube, das machen viele heutzutage viel weniger. Und das war uns irgendwie auch wichtig, aufs Album zu packen. Ja, vielen Dank, dass ihr heute bei uns wart. Male Levé und Carlito von den Irie Revolte. Eskalierte das ja jetzt auch gerade so richtig im Studio. Inwiefern ist das eingeflossen? Man hat ja auch Bilder jetzt aus Rostock-Lichtenhagen und sowas gesehen. Wie habt ihr das verarbeitet? Also war für uns natürlich krass zu sehen. In der Zeit, wo wir gerade den Song auch geschrieben haben, war gerade die Pegida-Welle sehr, sehr hoch. Tausende, Zehntausende, 30.000 auf die Straße gegangen. Dass danach dann wirklich es so kommt, wie es jetzt die Monate passiert ist, mit unzähligen Brandanschlägen und Übergriffen und solchen Geschichten wie in Heidenau, haben wir uns irgendwie so halb vorgestellt, dass es so sein wird, aber haben natürlich gehofft, dass es nicht so kommen wird. Und leider sieht die Realität so aus. Und wir haben uns natürlich, deswegen haben wir diese Bilder auch als Vergleich gezeigt, sehr in die 90er Jahre zurückversetzt gesehen, wo wir gedacht hatten damals, ey, sowas darf es in Deutschland einfach nicht mehr passieren. Ja, generell geht es euch ja so ein bisschen nicht nur um Wut in euren Songs, sondern es geht auch um Feiern, um Party, auch um Fröhlichkeit. Verbindet ihr das irgendwie miteinander? Ist das wichtig? Ist das nur Verpackung oder worum geht es dabei? Nee, es ist definitiv ein Teil von uns. Also wir sind eigentlich fröhliche Menschen, wir lachen sehr viel. Und das ist auch wichtig, glaube ich, gerade bei solchen, wenn man sieht, was auf der Welt passiert, was in Deutschland gerade passiert. Wenn ich darüber nachdenke, dann werde ich wütend, dann der Stelle steht, bleiben oder gehen. Doch Entscheidungen kann man dir nicht abnehmen. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden, wie ich bin. Ich mag den Aufbruch, so Reset, Victory, nicht morgen, sondern jetzt. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden, wie ich bin. Ich mag den Aufbruch, so Reset, denn das Leben ist nicht morgen, sondern jetzt. Ja, wir haben hier im Studio schon ein bisschen mitgegroovt. Ja, da kommt so ein Happening-Gefühl rüber, so ein Wir-Gefühl. Ist euch das wichtig?
Das ist uns extrem wichtig. Also gerade beim Konzert haben wir die Möglichkeit, dieses Wir-Gefühl eben aufleben zu lassen und den Menschen auch eine Motivation mit nach Hause zu geben. So, das ist auch die Idee dahinter, die Leute wirklich zum Nachdenken zu bringen durch diese positive Stimmung oder positive Energie, die dann auf so einem Konzert generiert wird. Und wie man gesehen hat, kommt keiner und keine mit trockenem T-Shirt da raus. Also das ist uns auch wichtig und das ist ein wirklich wichtiges Element von Irie Revolté. Was man ja eben auch hört, am Namen schon. Und auch wenn ihr, ich habe euch immer gehört, untereinander sprecht ihr Französisch. Ja. Wo kommt das her und warum ist euch das so wichtig? Das ist ja auch in den Songs drin. Also die Zweisprachigkeit kommt bei uns von, wir sind Brüder übrigens, das sieht man vielleicht nicht unbedingt auf Anhieb. Ja. Kommen bei mir Wuttränen, aber parallel versuche ich natürlich daran auch jetzt nicht einzuknicken, sage ich mal, weil dann haben die gewonnen, die Hassparolen auf den Straßen bringen. Und letzten Endes ist es, um wirklich auch was verändern zu wollen, um Leute auch motivieren zu können, irgendwie was zu bewegen und auch um langfristig Jahre, Jahrzehnte aktiv zu sein, ist es einfach wichtig, auch die positiven Seiten zu sehen und positiv zu bleiben. Und das war bei uns eigentlich von Anfang an so das Konzept auch oder Teil der Band, dass wir sagen, wir haben kritische Inhalte, wir haben sehr schwierige Inhalte, aber wir verpacken die quasi mit fröhlicher Musik, wenn man so will. Und auf der Bühne live sind wir natürlich auch alles andere als deprimiert, da sind wir energiegeladen und aber halt auch ernst und machen klare Ansagen und das ist uns wichtig. Ja, wie das aussieht, wenn ihr auf der Bühne richtig loslegt, das sieht man in einem Video, das haben wir vorbereitet vom Hurricane Festival. Schauen wir mal rein, das wurde da gedreht. On est tous robotisés, le quotidien pour nous ça devient une odyssée. On se parle plus, tout le monde est occupé. On a le temps mais on n'est pas capable d'en profiter. Je m'observe moi-même et ça me fait cogiter. Pourquoi la bousculade elle est en train de me dominer? Si c'est l'esprit du temps, désolé il faut quitter. Et vivre sa vie à sa manière sans stress c'est obligé. Manchmal muss man wählen und was Neues riskieren, wenn man auf der Irie Revolté bedeutet übersetzt so viel wie fröhliche Aufständische. Und genau dafür steht der Sound der gleichnamigen Band auch. Ein Mix aus Reggae, Hip-Hop und Punk. Energiegeladene Beats, schweißtreibende Live-Shows und politische Botschaften. Bei den Irie Revoltés ist der Kampf für eine bessere Welt tatsächlich keine Pose oder bloße Attitüde. Seit 15 Jahren engagieren sie sich mit Auftritten auf Demos und konkreten Hilfsprojekten wie Rollis für Afrika oder der Trinkwasserinitiative Viva Con Agua. Jetzt haben sie ihr neues Album veröffentlicht. Das heißt genauso wie die Band selbst. Und natürlich geht es dabei auch wieder um Politik. Einmischen, gemeinsam und einfach mal sagen, jetzt reicht's. Es brennt in Gemeinden, es brennt am Stadtring. Sie wollen vertreiben, sie fangen laut an zu singen. Alle Fremden sollen endlich verschwinden und gleichzeitig fangen sie an, die ersten Mollys zu zünden. Direkt daneben sieht man Leute stehen, die nicht nur zuschauen und sich nicht regen, sondern bejubeln, was sie da sehen. Und obwohl Häuser brennen, schweigen sie nicht. Wir schweigen nicht mehr mit. Noch immer vereint, das ist bitterer Alltag in jedem Bereich. Durch Hetze machen Angst und Panik sich breit. Proteste verteufeln das Fremde zum Feind. Ein Mensch ist verbrannt bei lebendigem Leib. In der Zelle gefesselt, die Täter sind frei. Rechter Terror und Mord, der Verfassungsschutz schweigt. Wie viel muss noch passieren? Ja, und bei uns ist jetzt nicht Schluss. Bei uns fängt es jetzt erstmal an, das Gespräch mit den Irie Revoltés. Herzlich willkommen im Tagesschau-Studio, die beiden Brüder Carlito und Mal Elevé. Hallo. Ja, reden wir ein bisschen über die erste Platte. Jetzt ist Schluss, haben wir gerade schon gehört. Aber das ist nicht der einzige politische Song. Worum geht es euch oder worum ging es euch bei dem Album? Also es ging uns besonders darum, auf aktuelle Themen irgendwie aufmerksam zu machen. So der Grundgedanke, jetzt aktiv zu sein, jetzt was zu verändern und nicht mehr nur zuzuschauen, wie man gerade auch schön in dem Song gehört hat. Wir befassen uns mit der Geflüchtetenproblematik, mit der Umverteilung des Geldes zum Beispiel oder Gentrifizierung. Also es sind sehr viele Themen, die uns aktuell beschäftigt haben, die wir aufs Album gepackt haben. Ja, als ihr das Album gemacht habt, da war jetzt aktiv zu sein, jetzt was zu verändern und nicht mehr nur zuzuschauen, wie man gerade auch schön in dem Song gehört hat. Wir befassen uns mit der Geflüchtetenproblematik, mit der Umverteilung des Geldes zum Beispiel oder Gentrifizierung. Also es sind sehr viele Themen, die uns aktuell beschäftigt haben, die wir aufs Album gepackt haben.
Ja, als ihr das Album gemacht habt, da eskalierte das ja jetzt auch gerade so richtig im Studio. Inwiefern ist das eingeflossen? Man hat ja auch Bilder jetzt aus Rostock-Lichtenhagen und sowas gesehen. Wie habt ihr das verarbeitet? Also war für uns natürlich krass zu sehen. In der Zeit, wo wir gerade den Song auch geschrieben haben, war gerade die Pegida-Welle sehr, sehr hoch. Tausende, Zehntausende, 30.000 auf die Straße gegangen. Dass danach dann wirklich es so kommt, wie es jetzt die Monate passiert ist, mit unzähligen Brandanschlägen und Übergriffen und solchen Geschichten wie in Heidenau, haben wir uns irgendwie so halb vorgestellt, dass es so sein wird, aber haben natürlich gehofft, dass es nicht so kommen wird. Und leider sieht die Realität so aus. Und wir haben uns natürlich, deswegen haben wir diese Bilder auch als Vergleich gezeigt, sehr in die 90er Jahre zurückversetzt gesehen, wo wir gedacht hatten damals, ey, sowas darf es in Deutschland einfach nicht mehr passieren. Ja, generell geht es euch ja so ein bisschen nicht nur um Wut in euren Songs, sondern es geht auch um Feiern, um Party, auch um Fröhlichkeit. Verbindet ihr das irgendwie miteinander? Ist das wichtig? Ist das nur Verpackung oder worum geht es dabei? Nee, es ist definitiv ein Teil von uns. Also wir sind eigentlich fröhliche Menschen, wir lachen sehr viel. Und das ist auch wichtig, glaube ich, gerade bei solchen, wenn man sieht, was auf der Welt passiert, was in Deutschland gerade passiert. Wenn ich darüber nachdenke, dann werde ich wütend, dann kommen bei mir Wuttränen. Aber parallel versuche ich natürlich daran auch jetzt nicht einzuknicken, sage ich mal, weil dann haben die gewonnen, die Hassparolen auf den Straßen bringen. Und letzten Endes ist es, um wirklich auch was verändern zu wollen, um Leute auch motivieren zu können, irgendwie was zu bewegen und auch um langfristig Jahre, Jahrzehnte aktiv zu sein, ist es einfach wichtig, auch die positiven Seiten zu sehen und positiv zu bleiben. Und das war bei uns eigentlich von Anfang an so das Konzept auch oder Teil der Band, dass wir sagen, wir haben kritische Inhalte, wir haben sehr schwierige Inhalte, aber wir verpacken die quasi mit fröhlicher Musik, wenn man so will. Und auf der Bühne live sind wir natürlich auch alles andere als deprimiert, da sind wir energiegeladen und aber halt auch ernst und machen klare Ansagen und das ist uns wichtig. Ja, wie das aussieht, wenn ihr auf der Bühne richtig loslegt, das sieht man in einem Video, das haben wir vorbereitet vom Hurricane Festival. Schauen wir mal rein, das wurde da gedreht. On est tous robotisés, le quotidien pour nous ça devient une odyssée. On se parle plus, tout le monde est occupé. On a le temps mais on n'est pas capable d'en profiter. Je m'observe moi-même et ça me fait cogiter. Pourquoi la bousculade elle est en train de me dominer? Si c'est l'esprit du temps, désolé il faut quitter. Et vivre sa vie à sa manière sans stress c'est obligé. Manchmal muss man wählen und was Neues riskieren, wenn man auf der Stelle steht. Ja, als ihr das Album gemacht habt, da eskalierte das ja jetzt auch gerade so richtig im Studio. Inwiefern ist das eingeflossen? Man hat ja auch Bilder jetzt aus Rostock-Lichtenhagen und sowas gesehen. Wie habt ihr das verarbeitet? Also war für uns natürlich krass zu sehen. In der Zeit, wo wir gerade den Song auch geschrieben haben, war gerade die Pegida-Welle sehr, sehr hoch. Tausende, Zehntausende, 30.000 auf die Straße gegangen. Dass danach dann wirklich es so kommt, wie es jetzt die Monate passiert ist, mit unzähligen Brandanschlägen und Übergriffen und solchen Geschichten wie in Heidenau, haben wir uns irgendwie so halb vorgestellt, dass es so sein wird, aber haben natürlich gehofft, dass es nicht so kommen wird. Und leider sieht die Realität so aus. Und wir haben uns natürlich, deswegen haben wir diese Bilder auch als Vergleich gezeigt, sehr in die 90er Jahre zurückversetzt gesehen, wo wir gedacht hatten damals, ey, sowas darf es in Deutschland einfach nicht mehr passieren. Ja, generell geht es euch ja so ein bisschen nicht nur um Wut in euren Songs, sondern es geht auch um Feiern, um Party, auch um Fröhlichkeit. Verbindet ihr das irgendwie miteinander? Ist das wichtig? Ist das nur Verpackung oder worum geht es dabei? Nee, es ist definitiv ein Teil von uns. Also wir sind eigentlich fröhliche Menschen, wir lachen sehr viel. Und das ist auch wichtig, glaube ich, gerade bei solchen, wenn man sieht, was auf der Welt passiert, was in Deutschland gerade passiert. Wenn ich darüber nachdenke, dann werde ich wütend, dann kommen bei mir Wuttränen, aber parallel versuche ich natürlich daran auch jetzt nicht einzuknicken, sage ich mal, weil dann haben die gewonnen, die Hassparolen auf den Straßen bringen. Und letzten Endes ist es, um wirklich auch was verändern zu wollen, um Leute auch motivieren zu können, irgendwie was zu bewegen und auch um langfristig Jahre, Jahrzehnte aktiv zu sein, ist es einfach wichtig, auch die positiven Seiten zu sehen und positiv zu bleiben. Und das war bei uns eigentlich von Anfang an so das Konzept auch oder Teil der Band, dass wir sagen, wir haben kritische Inhalte, wir haben sehr schwierige Inhalte, aber wir verpacken die quasi mit fröhlicher Musik, wenn man so will. Und auf der Bühne live sind wir natürlich auch alles andere als deprimiert, da sind wir energiegeladen und aber halt auch ernst und machen klare Ansagen und das ist uns wichtig. Ja, wie das aussieht, wenn ihr auf der Bühne richtig loslegt, das sieht man in einem Video, das haben wir vorbereitet vom Hurricane Festival. Schauen wir mal rein, das wurde da gedreht.
robotisés. Le quotidien pour nous ça devient une odyssée. On se parle plus, tout le monde est occupé. On a le temps mais on n'est pas capable d'en profiter. Je m'observe moi-même et ça me fait cogiter. Pourquoi la bousculade elle est en train de me dominer? Si c'est l'esprit du temps, désolé il faut quitter. Et vivre sa vie à sa manière sans stress c'est obligé. Manchmal muss man wählen und was Neues riskieren, wenn man auf der Stelle steht. Bleiben oder gehen, doch Entscheidungen kann man dir nicht abnehmen. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden wie ich bin. Ich mach den Aufbruch, Reset, Victory, nicht morgen, sondern jetzt. Und letzten Endes ist es, um wirklich auch was verändern zu wollen, um Leute auch motivieren zu können, irgendwie was zu bewegen und auch um langfristig Jahre, Jahrzehnte aktiv zu sein, ist es einfach wichtig, auch die positiven Seiten zu sehen und positiv zu bleiben. Und das war bei uns eigentlich von Anfang an so das Konzept auch oder Teil der Band, dass wir sagen, wir haben kritische Inhalte, wir haben sehr schwierige Inhalte, aber wir verpacken die quasi mit fröhlicher Musik, wenn man so will. Und auf der Bühne live sind wir natürlich auch alles andere als deprimiert, da sind wir energiegeladen und aber halt auch ernst und machen klare Ansagen und das ist uns wichtig. Ja, wie das aussieht, wenn ihr auf der Bühne richtig loslegt, das sieht man in einem Video, das haben wir vorbereitet vom Hurricane Festival. Schauen wir mal rein, das wurde da gedreht. Regardons nos vies, on est tous robotisés. Le quotidien pour nous ça devient une odyssée. On se parle plus, tout le monde est occupé. On a le temps mais on n'est pas capable d'en profiter. Je m'observe moi-même et ça me fait cogiter. Pourquoi la bousculade elle est en train de me dominer? Si c'est l'esprit du temps, désolé il faut quitter. Et vivre sa vie à sa manière sans stress c'est obligé. Manchmal muss man wählen und was Neues riskieren, wenn man auf der Stelle steht. Bleiben oder gehen, doch Entscheidungen kann man dir nicht abnehmen. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden wie ich bin. Ich mach den Aufbruch, Reset, Victory, nicht morgen, sondern jetzt. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden wie ich bin. Ich mach den Aufbruch, Reset, denn das Leben ist nicht morgen, sondern jetzt. Ja, wir haben hier im Studio schon ein bisschen mitgegroovt. Ja, da kommt so ein Happening-Gefühl rüber, so ein Wir-Gefühl. Ist euch das wichtig? Das ist uns extrem wichtig. Also gerade beim Konzert haben wir die Möglichkeit, dieses Wir-Gefühl eben aufleben zu lassen und den Menschen auch eine Motivation mit nach Hause zu geben. So, das ist auch die Idee dahinter, die Leute wirklich zum Nachdenken zu bringen durch diese positive Stimmung oder positive Energie, die dann auf so einem Konzert generiert wird. Und wie man gesehen hat, kommt keiner und keine mit trockenem T-Shirt da raus. Also das ist uns auch wichtig und das ist ein wirklich wichtiges Element von Irie Revolte. Was man ja eben auch hört, am Namen schon. Und auch wenn ihr, ich habe euch immer gehört, untereinander sprecht ihr Französisch. Ja. Wo kommt das her und warum ist euch das so wichtig? Das ist ja auch in den Songs drin. Also die Zweisprachigkeit kommt bei uns wir sind Brüder übrigens, das sieht man vielleicht nicht unbedingt auf Anhieb. Ja. Unser Vater ist aus Frankreich, also unsere Oma ist Manouche und unser Opa aus Korsika, aber in Frankreich ist unser Vater aufgewachsen, deswegen hat er mit uns zu Hause immer Französisch gesprochen. Und deswegen sprechen wir beide Sprachen und haben für uns, eigentlich unabhängig voneinander, so festgestellt, dass Französisch natürlich eine gute Sprache ist für die Musik. Man kann sich gut ausdrücken, es ist nicht so verkrampft wie teilweise Deutsch, was jetzt Wörter länger ziehen, kürzer ziehen und so weiter angeht. Und deswegen singen wir auf beiden Sprachen. Und das funktioniert ganz gut, auch wenn die Leute in Deutschland nicht alles verstehen. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden wie ich bin. Ich mach den Aufbruch, Reset, Victory, nicht morgen, sondern jetzt. Freiheit, und zwar jetzt. Ich werde nie mehr sein, was ich soll, sondern werden wie ich bin. Ich mach den Aufbruch, Reset, denn das Leben ist nicht morgen, sondern jetzt. Ja, wir haben hier im Studio schon ein bisschen mitgegroovt. Ja, da kommt so ein Happening-Gefühl rüber, so ein Wir-Gefühl. Ist euch das wichtig? Das ist uns extrem wichtig. Also gerade beim Konzert haben wir die Möglichkeit, dieses Wir-Gefühl eben aufleben zu lassen und den Menschen auch eine Motivation mit nach Hause zu geben. So, das ist auch die Idee dahinter, die Leute wirklich zum Nachdenken zu bringen durch diese positive Stimmung oder positive Energie, die dann auf so einem Konzert generiert wird. Und wie man gesehen hat, kommt keiner und keine mit trockenem T-Shirt da raus. Also das ist uns auch wichtig und das ist ein wirklich wichtiges Element von Irie Revolte. Was man ja eben auch hört, am Namen schon. Und auch wenn ihr, ich habe euch immer gehört, untereinander sprecht ihr Französisch. Ja. Wo kommt das her und warum ist euch das so wichtig? Das ist ja auch in den Songs drin.
Na, also die Zweisprachigkeit kommt bei uns wir sind Brüder übrigens, sieht man vielleicht nicht unbedingt Stimmt, auf Anhieb. Unser Vater ist aus Frankreich, also unsere Oma ist Manouche und unser Opa aus Korsika, aber in Frankreich ist unser Vater aufgewachsen, deswegen hat er mit uns zu Hause immer Französisch gesprochen. Und deswegen sprechen wir beide Sprachen und haben für uns, eigentlich unabhängig voneinander, so festgestellt, dass Französisch natürlich eine gute Sprache ist für die Musik. Man kann sich gut ausdrücken, es ist nicht so verkrampft wie teilweise Deutsch, was jetzt Wörter länger ziehen, kürzer ziehen und so weiter angeht. Und deswegen singen wir auf beiden Sprachen. Und das funktioniert ganz gut, auch wenn die Leute in Deutschland nicht alles verstehen. Beschäftigen sie sich damit und wir machen ja auch viele Ansagen und sagen, worum die Songs gehen auf der Bühne. Das heißt, die Message geht auf jeden Fall trotzdem, kommt an. Und es hat natürlich auch so einen internationalen Appeal, sage ich jetzt Genau, einfach auf mal. jeden Ne? Fall. Zum Schluss, als Schlussfrage vielleicht noch ganz gut, auf eurem Album geht es eben nicht nur um Agitation, um Aufruf zum Handeln, sondern auch so ein bisschen um Aufruf, ein bisschen mal locker zu lassen, irgendwie innezuhalten. Habe ich das richtig verstanden? Genau, ist auch ein Appell an uns Ja. selbst, aber klar, natürlich auch unsere Gesellschaft ist nur konsumgetrieben und alle arbeiten und es gibt immer nur Action, Action und gerade in den heutigen Zeiten mit auch dem ganzen Internetkrams und Multimedia Überflutung des Kopfes, sage ich jetzt mal, ist es umso wichtiger, sich mal zurückzunehmen und wirklich zu gucken, wo stehe ich, auch persönlich, aber auch politisch oder gesellschaftlich, was läuft hier eigentlich schief, wie läuft was. Und ich glaube, das machen viele heutzutage viel weniger. Und das war uns irgendwie auch wichtig, aufs Album zu packen. Ja, vielen Dank, dass ihr heute bei uns wart. Male Levé und Carlito von den Irie Revolté. Eskalierte das ja jetzt auch gerade so richtig im Studio. Inwiefern ist das eingeflossen? Man hat ja auch Bilder jetzt aus Rostock-Lichtenhagen und sowas gesehen. Wie habt ihr das verarbeitet? Also es war für uns natürlich krass zu sehen, in der Zeit, wo wir gerade den Song auch geschrieben haben,